Diese Sternzeichen verlieben sich im Februar 2024 Hals über Kopf. Dieses Jahr hält für einige Sternzeichen etwas ganz Besonderes bereit, denn sie trifft Amors Pfeil jetzt im Februar mit voller Wucht. Dafür sorgt eine ganz bestimmte Person. Es ist höchste Zeit, sich seinen Gefühlen hinzugeben. Wer sich schon sehr bald Hals über Kopf verlieben wird, das hört ihr hier. Widder. Der Widder wird in Kürze auf jemanden treffen, der seine leidenschaftliche Ader teilt. Das Beste, das Sternzeichen rechnet überhaupt nicht damit. Daher fliegen die Funken umso mehr. Alles beginnt mit einer kurzen Unterhaltung, in der der Widder sofort merkt, dass er die eine Person getroffen hat, die möglicherweise sein Leben verändern könnte. Und weil beide Seiten spüren, dass sich hier etwas Einmaliges anbahnt, zögern sie nicht lange, sondern sorgen dafür, dass ein Treffen auf das andere folgt. Eine Entscheidung, die sie mit Sicherheit nicht bereuen werden. Waage. Das Sternzeichen sollte im Februar besonders aufmerksam durchs Leben gehen. Denn die Chancen stehen wirklich sehr, sehr gut, dass sich die Waage verliebt. Und das auch noch in jemanden, der schon länger nahe steht. Bisher waren ihre Gefühle einfach nicht klar genug. Doch jetzt ist der richtige Zeitpunkt, um ihnen freien Lauf zu lassen. Immerhin weiß das Sternzeichen so, auf wen es sich einlässt. Das erste Kennenlernen und all die möglichen komplizierten Dinge erspart es sich damit. Plötzlich gibt es nur noch eine Person im Leben der Waage und alles rund um sie herum verblasst. Steinbock. Auch der Steinbock erlebt einen Februar voller Schmetterlinge im Bauch. Dafür sorgt der leidenschaftliche Planet Sonne, der 2024 regiert und im absoluten Vorteil des Sternzeichens steht. Mit Amors Pfeil im Gepäck wird eine bestimmte Begegnung so etwas ganz Besonderes. Die Folge: Herzrasen, Excitement und ein echtes Hormonwirrwarr. Das kann nur bedeuten, dass sich der Steinbock Hals über Kopf verliebt hat. Und da er schon sehr bald merkt, dass sich hier etwas Ernstes und Festes entwickelt, könnte er auch nicht glücklicher sein.